Aber ohne Key geht da nix. Sag mal, Buam, der Jarl, der noch daheim? Ich spüre, wie ihr hinter meinem Rücken über mich lacht. Manchmal denke ich, vielleicht bin ich ja dieses Drachenblut und ich weiß es nur nicht. So, wie schaut da aus? Die pennen da grad munter. Großer Fehler. Aber schlecht, wenn die schlafen. Da könnt ja einfach einer vorbeisausen und alles klauen. Das soll es so Leit geben. Pass auf, muss den Jarl stören, heftig. Wenn sich eure Hand in meine Tasche verirrt, Ich weiß, wer ihr seid. Lang lebe Sithis. Jarl-Gemächer. Sperr mich auf da. Also, das haben wir wieder gut verrammelt, gell? Die Saububen. Also, mir hab ich nicht bescheuert. Um en Millimeter. Jetzt hat. Jarl, bitte daheim. Harald? Nicht der Jarl. Eine Vitrine. Hier was Besonderes? Sperr mich auf. Also, heit brechen sie wieder, oder? Die billigen Dietriche. Stahldolch. Aber hallo. Stein. Der 9. von 24. Also ja, ich muss sagen, bei dir gefällt mir. Ja, das ist so. Ein Paradies beim Jarl. Baby, stellt mir auf. Willkommen in Rifton. Ich hoffe, dass die Straße gut zu euch war. Wobei? Ich wünsche euch eine gute Reise. Braucht den Key. So, mal her. Jede Schublade hat ein paar Münzen. Aber kein Schlüssel weit und breit. Drauf geschissen. Aus da. Wieder rum. Was haben wir denn für Balkon? Bissel knapp bemessen. Ein Angelbuch, das kann ich behalten. Ich saus halt lieber nach Einsamkeit, tät ich sagen. Pantheas Flöte, da hinten. Oder gehn mer do mol. Der obere Rift. So, die Kaiserlichen. Die Witzen, die müssen schon wieder. Also, warum seid ihr in die Armee eingetreten? Ich habe mich gemeldet, weil ich einfach nicht mit ansehen konnte, wie die Sturmmäntel alles zerstörten. Aber die meisten Ab 39, jawohl. sind mit meiner Wahl. Dravins Bogen, den hab ich eh noch dabei. So, do geht aa noch was. Scheiße, kein Leder mehr. Kumpel, hast du Leder? Werft einen Blick drauf. Leder, jawohl. 150, nemm alle. Quecksilber. Stahl hat er nix. Und von mir kriegst du Eisenbahn. Na, wart einmal. Die Bastelbank, die brauch ich. Meine Schattenrüstung auf 130. 153. Wolsung. Geht nochmal. Und die Schuppenpanzerrüstung, die hau ich weg. Brauch ich nimmer. Die Rebellen vergessen gern, dass es das Kaiserreich ist, das den Bund von Himmelsrand fernhält. Ja, mal da rum, oder wie? Was sagt er? Vampire. Dann sind die doch. Gebt auf, solange ihr noch könnt. Aber ich nehme. Euer Blut. Du alte Vampirweib. Komm, der schluckt es. Na gut. Habt ihr eine Meldung für mich? Meldung? Vampir tot. Bleibt auf der Hut. Haben Sie den Quartiermeister derschlagen, schön? Praktisch. Wie hat es euch hierher verschlagen? Bei der Fräulein Rikke. Und sein Vater vor ihm. Ich glaube, mir ist nie etwas anderes. Viele meiner Landsleute haben sich den Rebellen angeschlossen. Für euch geht es Richtung Rifton. Meine Spione melden, dass der Vogt des Jarl, Anuriel, Abmachungen mit der Diebesgilde getroffen hat. Es wäre sehr peinlich für ihn, wenn die Öffentlichkeit davon Wind bekäme. Ihr müsst Beweise für ihre korrupten Machenschaften finden und sie verwenden, um sie zur Mitarbeit zu überreden. Hierfür müsst ihr verdeckt vorgehen. Die Wachen des Jarl sehen es nicht gern, wenn Fremde die Privatgemächer des Vogts durchwühlen. Gut. Auf euch kann ich immer zählen, nicht wahr? Die Gemächer, ich glaub, die hab ich schon durchwühlt. Tribun? Jetzt hab ich da was, hab ich noch mitgenommen. Irgendein Krempel, den ich nicht brauch. Blutige Lumpen, lieber gut. Weg damit. Nehmt euch vor Sturmmantelspionen in Acht. So, bin ich wieder zurück. Nach Rifton. Mehrunes Klinge. Das Heft hab ich schon, gell? Hab ich grad die Klinge. Gehn mer da obi, ha? Oh Gott, ich hör en schon. Da plärrt der Drache. Von Weitem. So, wir sollten am besten in die Richtung marschieren. Aber hurtig. Bevor der Drache kommt. Aber meistens kommt er sowieso. Wölfe, die hab ich gerochen. Was sagt er? Bei der Bukiert. Wir suchen eine Klinge. So, was steht da drum? Hey Bruder, mit du. Da rennt der Fuchs noch, dieser Depp. Die Festung Bruchzahn. Der ist zusammengebrochen. Vor Erschöpfung, mal bitten. Ein Orkjäger. Oder davon. Hier da. Der tote Bandit. So, da haben sie ihre Karnickel gegrillt. Bärenpelz, warte mal. Leder. Haben sie was zu geben? Ebenerzrüstung. Schon wieder. Scheiße, kein Gerbgestell, schön. Ja gut, geht noch nix. Und die Klinge ist da drin, oder wie? Schaut so aus. Lassen wir die Spielchen. Spielchen, gut. Schluss damit. Er wollt nicht spielen. Wer? Da geht's rein. Gut, geht, war was? Nee, gut. Das gelbe Buch der Rätsel. Lass spielen. Oh, wart einmal. Genug, das reicht. Hey, geh weg da. Du holst ein bissel ein. Warten ist gut. Aufpassen! Was macht ihr denn da? Glückstreffer. Glückstreffer. Genug. Na gut. So lang nur. Elfenschild des Blockens. Scheiß drauf. Probieren's. So, jetzt hab ich von dem einen Key gekriegt. Für die Schatzkammer. Wo denn die? Wahrscheinlich drunten im Keller, oder? Gut versteckt. So, bin ich wieder draußen. Blöd, oder wie? Himmelsrand. Hinter mir, sagt er. Also, wart einmal. Vielleicht drum. Haben wir so versteckt? Pass auf, da bin ich grad rausgekommen. Da bin ich ei. Da drum. Nein, nicht schön. Bin ich rausgekommen.